Kreieren und kreativ sein, das führt zu Glückstuschen im Hirn. Das kann man auch messen. Wir müssen wie eben auch emotional entschieden sein, in etwas investieren und erst dann können wir es auch. Und das ist mir also eingefahren. Und das ist echt bei allem ja so. Oder? Wir können uns selber blockieren oder wir können uns selber unterstützen. Und darum bin ich ganz fest auf dieser Seite, und das sage ich auch den Jugendlichen viel, bist dein eigener Cheerleader. Oder unterstütze dein Hirn, also kooperiere mit dem Hirn. Das Beste, was du machen kannst für das Hirn, ist dich bewegen. SRF 3 Fokus mit der Judith Wernli. Und mit der Barbara Studer, Neurowissenschaftlerin aus Lenzburg, verheiratet, dreifaches Mami, Lernbeauftragte an der Uni Bern, in der Forschung aktiv und Unternehmerin. Ich habe Barbara Studer eingeladen, weil ich das Hirn etwas total Spannendes finde. Und ich bin überzeugt, dass man eben, wenn wir mehr darüber wissen, wie es funktioniert, uns das auch weiterbringt. Und genau um das geht es der Barbara Studer. Sie möchte ihr Wissen weitergeben. Und gerade in den letzten paar Jahren ist in der Hirnforschung wahnsinnig viel passiert. Und man weiss sehr wohl, was uns gut tut und was weniger. Mich hat gerade als erstes Wunder genommen, wie sie denn persönlich das Wissen anwendet. Also konkret, wie hat sie sich auf diese Sendung, auf das Interview vorbereitet? Sie haben vor allem meinen Organismus vorbereitet. Das heisst, am Morgen kurz kalt duschen, mich bewegt. Gut, ich habe schon mal Bewegung, weil ich ÖV fahren. Das ist von dem her immer super, das ist gerade integriert. Und hierher gelaufen, frische Luft, Tageslicht noch ein bisschen getankt. Und dann habe ich noch so ein paar Übungen gemacht, um die Selbstwahrnehmung zu erhöhen, also so ein bisschen Selbstwahrnehmung, Körperübung, damit ich so ein bisschen bei mir bin. Und das ist alles. Sonst habe ich also nichts Spezielles gemacht. Und was ist so eine Körperübung, dass du bei dir bist? Was für eine machst du, wenn du jetzt nur kurz Zeit hast? Ja, zum Beispiel kurze Atemübung, also Hand auf den Bauch und wirklich so bewusst in den Bauch hinschnaufen und die Atmung bewusst wahrnehmen. Man kommt auch so in eine ruhigere Atmung rein, das hilft auch. Ich kann besser denken, klarer denken. Und eine andere ist zum Beispiel mit der Aufmerksamkeit, also Augen zutun, mit Aufmerksamkeit so durch den Körper durchwandern und so die Aufmerksamkeit eben zu sich selber holen, damit man nicht nur so gegen die äußeren Reize orientiert ist. Also dass man so voll und ganz bei sich ist. Ja. Was mich noch spannend findet, du hast auch schon einen Marathon abgesagt, weil du am nächsten Tag etwas Wichtiges vorgehabt hast. Und dazu muss man sagen, du liebst dich zu bewegen, also du joggst sehr regelmäßig. Warum hast du den Marathon abgesagt? Ja, ich überlege halt viel so, wie teile ich meine Energie ein. Und dort habe ich mich angemeldet, aber ich nicht gewusst, dass nachher ein wichtiger Termin am nächsten Tag ist. Und habe aber gewusst, dass wenn ich jetzt voll meine Energie dort reingebe, und das ist körperlich und mental ja immer verlinkt, dann werde ich am nächsten Tag definitiv weniger haben. Und habe mich dann entscheiden, wo ist sie gerade wichtiger. Und darum habe ich es dann abgesagt. Genau. Und ich glaube, das ist allgemein so die Ressourcenwahrnehmung. Also Wahrnehmung und einfach Ressourceneinteilung, glaube ich, ist schon ein recht wichtiger Punkt für sich selber. Und auch, dass man nachher so gegen raus zu den Leuten und mit der Familie etc. wie genug hat zum Geben. Also heisst das auch, man müsste eigentlich mehr absagen? Weniger ist mehr? Ja gut, das sagst du Richtige. Da bin ich auch oft, muss ich sagen, noch nicht so gut. Aber eigentlich wäre das, glaube ich, schon mega wichtig. Ja. Dass man auch wirklich bewusst dort investiert, was sehr wichtig ist. Und nicht zu fest die Energie verzettelt, ja, und zu viel Verschiedenes macht. Ja. Es ist ja erst gerade eine Studie herausgekommen von Travail Suisse, dass 41% der Arbeitnehmenden in der Schweiz sich psychisch erschöpft fühlen. So viel wie noch nie. Haben dich die neuen Zahlen überrascht? Überrascht insofern, ich habe gewusst, dass das einfach ein mega Thema ist, aber überrascht insofern, dass die Leute das wirklich auch so zugeben und darüber reden, was ich auch gut finde. Weil viel ist es einfach ein Tabu. Also ich sage ja nicht, wenn ich überfordert bin, ich will nicht die Schwäche zeigen. Und das ist von dem her ja auch ein gutes Zeichen. Man kann natürlich auch sagen, es ist mit mir etwas, wo man darüber redet und dann plötzlich haben alle das Gefühl, ich habe das Burnout, weil ich ein bisschen Kopfweh habe morgen und denke, ein bisschen schwindig, oh, habe ich jetzt auch. Also so ein zweischneidiges Schwert. Mich als Neurowissenschaftlerin besorgen die Zahlen auch hinsichtlich dem, was das so für spätere Folgen kann haben. Also zum Beispiel weiss man, dass Leute, die irgendwann im Leben an einer Depression erkranken, egal in welchem Alter, bis etwa ein 40% höheres Risiko haben, auch später an Demenz zu erkranken. Also wir tun unserem Körper etwas an, wenn wir nicht auf uns selber schauen. Und das, finde ich, ist einfach auch noch so ein Aspekt in dem ganzen Thema. Es geht nicht nur um das, was ich gerade momentan vielleicht auch Einbussen habe von Leistungsfähigkeit und von Gesundheit her, sondern auch
was ich langfristig meinem Körper und meinem Hirn eigentlich auch antue, weil wir werden immer älter. Also wir haben noch viele Jahre vor uns. Und darum ist es so unglaublich wichtig, mit den eigenen Ressourcen und der eigenen mentalen Gesundheit einfach sorgsam umzugehen. Das ist auch einer der Gründe, warum ich dich eingeladen habe. Ich finde es mega spannend. Man kann auch viel selber profitieren, wenn man eben hört, wie das Hirn wirklich funktioniert. Ja. Darum, was braucht denn unser Hirn, um, sagen wir, leichter durch den Alltag zu kommen? Ja, das finde ich gut, dass du sagst. Leicht, also die Leichtigkeit, finde ich, ist gerade so ein super Stichwort. Ich glaube, wir würden uns in vielen Bereichen des Lebens leichter eben machen, wenn wir es ein bisschen spielerischer angehen und einfach ein bisschen verspielter und ein bisschen humorvoller auch. Und ich glaube, Leichtigkeit, also die Kraft von Leichtigkeit und von Humor allgemein auch, darf man nicht unterschätzen. Und das ist für mich nicht das Gleiche wie Positivität. Oder ich finde, Positivität hat manchmal so etwas Krampfhaftes. Oder so, du musst deine Gedanken immer in eine Richtung bringen, immer so die positive Perspektive haben, immer so als Licht am Ende des Tunnels fokussieren. Das ist so etwas, so ein bisschen anstrengend. Oder? Du musst dir mega Mühe geben. Das ist so eine Disziplinfrage, auch von den Gedanken her. Und ich glaube, eine Leichtigkeit und ein Humor ist für mich etwas Freieres, oder? Ich tue mich gerne in einer Leichtigkeit hergeben. Und so probiere ich zum Beispiel bei meinem Alltag auch, ja, noch Herausforderungen probiere ich es immer so ein bisschen mit dem Spassfaktor zu integrieren. Also viel einfach mit den Leuten lachen und über Fehler lachen und über Überforderung lachen und über mein eigenes Chaos lachen, das ich auch immer wieder mal habe. Genau. Wie macht man denn das, wenn man es nicht so, vielleicht nicht mitbekommt oder nicht so kann, das Licht zu nehmen? Also grundsätzlich können wir alles verändern, was wir wollen. Also weißt, eine Haltung, Perspektive, das ist ja schön als im Hirn. Darum habe ich mich auch ins Hirn verliebt. Das ist so anpassungsfähig. Es ist so ein schönes Organ. Und ist natürlich aber auch eine Verantwortung, die ich habe. Aber wenn ich mir mehr Leichtigkeit im Leben wünsche, dann kann ich das mir antrainieren, sozusagen. Also dann kann ich jeden Tag probieren mit bestimmten Übungen. Oder es sind so Perspektivenwechselübungen zum Beispiel, mit aber auch Sachen, die ich mehr reinziehe, also was lese ich, was höre ich. Das sind auch Sachen, die mich nachher beeinflussen, oder wenn ich die Welt anschaue und wenn ich durch die Welt gehe. Oder auch mit welchen Leuten ich mich umgebe. Das sind alles Faktoren, die ich beeinflussen kann und die dann Stück für Stück auch meine Art oder meine Ansichten verändern. Also mit dem, du musst einfach daran denken, das Licht zu nehmen, positive Sachen mehr im Leben haben. Aber dort finde ich dann ein bisschen schwierig. Ich meine, gerade im Moment erzählen so viele Influencer, du musst nur richtig denken, dir es manifestieren, dann hast du mehr Erfolg, dann kannst du leichter durchs Leben. Ich finde das mega gefährlich. Ja. Es macht einen mega Druck auch, finde ich. Ja, voll. Das finde ich ist mega gut so beschrieben. Und das sehe ich auch so. Und viele haben dann das Gefühl, jetzt liegt alles an mir, oder? Und dann, wenn etwas nicht gut läuft, ist der Umkehrschluss so, ja, jetzt habe ich nicht gut gedacht, jetzt habe ich falsch, oder? Das Ganze, also mich falsch verhalten. Und das ist natürlich auch dann recht gefährlich. Und ich glaube, da dürfen wir, also ich nenne es immer so, ein liebevolles Beeinflussen. Ich glaube, wir dürfen uns Sachen vorstellen, also visualisieren, wo will ich her. Von dem her schon, dass sich die Gedanken wirklich auch in die Richtung bringen. Also was machst du denn konkret? So ein bisschen wie mentales Training, das die Sportler machen. Und weißt, ich finde immer so ein bisschen, wo ist der Unterschied zwischen so mache ich es, ohne dass ich den wahnsinnigen Druck habe, das muss erfolgreich sein, eben so, und was hilft dir denn wirklich? Ja, voll. Also ich glaube, es ist der eine Teil ist das mentale Training, ja. Also da bin ich natürlich als Neurowissenschaftlerin voll dabei, weil das ist so, unser Hirn, das, was ich vorstellen kann, das erscheint als erreichbar und auch positiv. Das ist wie ein Magnet. Und darum, ich stelle mir die Sachen natürlich schon vor. Und wie wird sich das anfühlen, wie wird das sein, wenn ich es geschafft habe. Und ich stelle mir aber auch den Weg dorthin vor und die Hindernisse. Das nennt man so mentales Kontrastieren. Das heisst, ich überlege mir auch, wie gehe ich denn mit diesen Hindernissen um, oder wenn ich mal nicht mehr mag, wenn ich Misserfolge habe, etc. Und bin dann auch nicht gerade extrem überrascht, wenn die kommen, weil es gehört zum Weg. Also es ist so ein realistisches mehr Ziele setzen. Und auf der anderen Seite ist für mich ganz klar die liebevolle Fürsorge, die genauso dazugehört. Also meinem Hirn gegenüber. Also ich probiere wirklich gut, zu meinem Hirn zu schauen, liebevoll, zu meinem Körper genauso. Und ich glaube, die zwei Sachen müssen im Gleichgewicht sein. Und beim liebevollen, fürsorglichen Teil gehört auch dazu, dass ich auch alles fühlen und auch alles denken. Also es ist nicht ein Gedanke falsch, sondern die dürfen bestehen. Aber ich bin dann nicht das Gefühl und ich bin dann auch nicht der Gedanke, sondern ich kann dann liebevoll beeinflussen und in eine Richtung bringen, die er mehr bringt. Also er darf da sein, aber ich entscheide nachher, wem gebe ich Platz oder was gebe ich Platz und wo tue ich nachher meine
Kräfte investieren. Und ich glaube, so die Balance ist wahrscheinlich so da, wo... Also du bist sehr bewusst, was du denkst. Ja, sehr. Du hast vorhin gesagt, eben, du weisst auch Misserfolg gehören zum Weg. Wie fest Perfektionistin bist du? Wäre ich Perfektionistin, könnte ich nicht leben, wie ich lebe, weil ich auf verschiedene Gleisen fahre und das heisst immer viele Kompromisse eingehen. Also wenn ich jetzt nur akademisch zum Beispiel an der Uni das machen würde, müsste ich voll perfektionieren. Und genau, also ich arbeite sehr fest nach dem Pareto-Prinzip, dass man mit 20%, 80% eigentlich vom Ergebnis schon erreichen kann. Und kann dir auch gut mal sagen, hey, es ist genug gut. Finde ich etwas sehr Schwieriges, dass man nicht sich übervorbereitet, zum Beispiel auch auf ein Gespräch oder auf was auch immer. Da haben ja noch viele eine Herausforderung damit, oder? Hat dir das Hirn geholfen, dass du mehr weißt vom Hirn? Oder wie bist du auf diesen Weg gekommen? Ja, sie haben mich schon auseinandergesetzt. Viel. Ich habe ja 12 Jahre auch Beratung gemacht an der Uni bei Studierenden, viel mit Zeitmanagement, Selbstmanagement und so, mit diesen Theorien. Und dort denke ich schon, habe ich bei mir selber das schon ein bisschen trainiert. Also Perfektionismus kann man wie auch ein bisschen abtrainieren, weil das ist wirklich, also ein übermäßiger Perfektionismus ist einer von diesen Faktoren, der eben gerade zu negativem Stress und Burnout und auch psychischen Belastungen führen, das wissen wir. Und da kann man schon eben sich selber wirklich trainieren, den Punkt einfach früher zu setzen. Also auch wenn ich den Drang habe, weiter dran zu bleiben, sagen, und jetzt mache ich den Punkt und gehe zur nächsten Aufgabe. Das kann man trainieren. Aber ich will auch nicht sagen, dass meins besser ist als andere. Das ist ja auch ein bisschen eine Persönlichkeitsfrage. Ich bin ja mehr breit unterwegs und das ist jetzt eine Stärke bei mir und bei jemand anderem ist die Stärke ja dann wirklich können, bei einem Thema volle Tiefe. Oder? Und gerade in Forschung zum Beispiel musst du ja auch wirklich all die Faktoren eruieren und dann dranbleiben an einem Thema. Das ist ja dann auch eine Stärke. Aber es muss nicht noch gesund sein, natürlich. Man kommt gesünder, habe ich das richtig verstanden? Man kommt gesünder durchs Leben, wenn man, also das ist eigentlich jedem klar, wenn man ein bisschen weniger auf Perfektionismus aus ist. Ja, definitiv. Liebevoll mit sich umgehen, ist dann das wieder, oder? Es ist, genau, ich glaube, es ist ein Teil von Selbstfürsorge, dass man mal sagt, und jetzt lohne ich das, jetzt setze ich den Punkt, auch wenn es noch nicht perfekt ist. Du hast schon erwähnt, du bist auf ganz vielen verschiedenen Ebenen aktiv. Also du hast 2 Kinder, bist Unternehmerin, dozierst als Neurowissenschaftlerin an der Uni Bern, machst Vorträge. Es geht dir so wie vielen von uns. Du hast wahrscheinlich auch nicht Zeit, jeden Tag dich irgendwie eine Stunde mit Yoga zu beschäftigen, mit Meditieren, obwohl man ja weiss, wie wertvoll das wäre. Wie machst du es denn du? Also meine Strategie ist integrieren in den Alltag. Also ich tue sehr gerne Sachen wie on the go auch gerade machen, weil dann weiss also das nennt man so Habit Stacking. Dann weiss ich mache es sicher, weil es integriert ist in dem, was ich schon mache. Also zum Beispiel, ich habe nicht Zeit, ins Fitnessstudio zu gehen. Mir ist es aber wichtig, dass ich mich auch fit fühle, körperlich. Man fühlt sich auch besser, die Stimmung ist auch besser. Und darum bin ich zum Beispiel, wenn ich mit ÖV unterwegs bin, viel ein bisschen Armübungen machen. Also ich habe hier meine schweren Taschen, mache hier auch ein bisschen meine Armübungen, wenn ich auf den Zug warte. Mache manchmal auch ein bisschen Muskeln, also ein bisschen Bein, ein Kniebeugen. Die Leute schauen zwar blöd, aber ist mir... Machst du am Bahnhof Kniebeugen? Ja, das ist genau. Ja. Genau, und die Leute schauen wirklich an, aber es macht mir nichts, weil ich finde, ehrlich sollte man das alle mehr machen. Oder manchmal stand sie auch ein bisschen vor mir her. Ich kann ja schon ein bisschen aus den Leuten raus, aber dann weiss ich, wie ich mache es, weil ich fahre sowieso Zug. Und beim Meditieren ist es ein bisschen ähnlich. Ich nehme mir nicht Zeit, das ist so. Dürfte vielleicht ein bisschen mehr, das ist so. Weil man weiss echt von Forschung, dass gerade auch zum Beispiel eine halbe Stunde wirklich Achtsamkeitsübungen eigentlich sehr gewinnbringend sind. Aber ich nehme mir Zeit nicht, sondern ich tue achtsame Momente in den Alltag integrieren. Als Beispiel, eben auch hier wieder Habit Stacking. Ein Habit ist schon, dass man nach dem WC die Hände waschen, oder? Das mache ich. Und ich übe mich zum Beispiel darin, dass ich einfach achtsam Hände wasche. Das ist etwas mega Schönes. Das machst du mehrmals am Tag. Und dann spüre ich einfach das Wasser auf der Haut und bin in dem Moment völlig im Da und Jetzt. Und das macht das Hirn ja glücklich. Einfach so bei der aktuellen Wahrnehmung sein. Genau das Gleiche, wenn ich draussen laufe, zum Beispiel, als ich hierher gelaufen bin, dann nehme ich einfach die frische Luft so wahr, auf dem Gesicht oder die Schritte am Boden, also achtsames Laufen nennt man das auch. Und ich dann einfach den aktuellen Moment einfach so geniessen. Und man nennt das auch, in der Psychologie nennt man so die Wow-Effekt, also den Staun-Effekt, also Mindful Moments, eben nennt man es ehrlich, aber eben ehrlich sind es einfach so kleine Momente vom Wow, das ist jetzt schön. Und die können wir überall integrieren. Oder? Zum Beispiel habe ich eine mega schöne Pflanze gesehen, hier beim Herlaufen. Die ist so wie ein Efeu so runtergehangen und hat einfach kurz gestaunt. Und es tönt jetzt so, wenn ich das immer strategisch mache, aber ich habe mir es wie so angeeignet, dass ich es wie automatisch mache. Und ich glaube, so achtsame Wahrnehmung
Und die Dankbarkeit, die ja mit dem verknüpft ist, und das ein bisschen Staunen, wie mit Kinderaugen, das ist etwas, wo das Hirn ein bisschen massiert sozusagen und Glücksmomente schenkt. Und Achtsamkeit im Moment sein, das hört man überall, ein bisschen, dass das so wichtig ist. Vom Hirn aus gesehen, ist es so wichtig? Es ist sehr wichtig, Warum? ja. Weil das Hirn dann glücklich ist, wenn wir wirklich so im Moment sind. Und auch gerade die neuesten Meta-Analysen zeigen, dass wir von den Gedanken her bis 47% in der Vergangenheit oder in der Zukunft sind. Und das sind ja oft Sachen, die wir in der Vergangenheit nicht mehr ändern können oder in der Zukunft nicht wissen, wie fest wir es dann auch beeinflussen können oder ob es wird gelingen. Also es ist eigentlich immer so ein bisschen Unsicherheit, die oben ist. Und das Hirn ist eigentlich dann glücklich, wenn es wirksam sein kann. Oder wir sind dann zufrieden. Und Wirksamkeit haben wir ja vor allem im Moment. Und darum ist es schon, also für das eigene Wohlergehen ist es sehr ausschlaggebend, dass wir eben einerseits mehr im Moment sind und andererseits auch bei den Gedanken in Sachen, die wir beeinflussen können und nicht bei Sachen, wo wir eigentlich keine Kontrolle haben darüber. Also was meinst du, wo man nicht beeinflussen kann? Also die Weltlage oder Krieg? Oder? Genau. Und wir dürfen schon empathisch mit dem kurz auseinandersetzen. Aber wenn wir zu viel gedankliche solche Sachen sind, dann führt das zu einem Gefühl von Ohnmacht, von Schwäche, auch von Angst natürlich. Es entwischt einem. Und das bringt mentalen und emotionalen Stress. Wie hält man sich in so einem Moment, gerade wenn einem die News erschlagen wieder einmal und all die Sachen gehört auf einem einprasseln, wie hält man sich da wieder in dem Moment? Also vielleicht siehst, würde ich auch noch sagen, es dosieren. Also viel lesen viel zu viel, finde ich, von diesen News. Oder, es ist sehr gut, die Sachen zu lesen, natürlich auch das Medien konsumieren, aber zu viel von dem immer wieder zum Beispiel über einen Tag verteilt aufnehmen, finde ich, tut dem dann nicht gut. Dann lieber bestimmen, jetzt setze ich mich damit auseinander und dann lasse ich es aber auch ein bisschen ruhen. Das ist das Erste. Und auch nicht, zum Beispiel nicht gerade am Morgen früh. Das Hirn muss ich schon mal, oder musst dich mal auf den Tag einstimmen, einfach dich freuen auf den Tag, bevor du mit externen Informationen dich berieselst. Weil das wird nachher auch gerade wieder verarbeitet und verknüpft im Hirn und beeinflusst, wie du dich fühlst und wie du an die Sachen hergehst. Das ist das eine. Und nachher wieder zurückkommen zu deiner Frage. Das ist so, also ich denke, was da sehr helfen kann, sind wirklich so sensorische Übungen, also dass du dich selber wieder spürst, dass du eben zum Beispiel, das kann sein, eben kurz eine Atmungsübung machen, es kann sein, kalt duschen ist eben zum Beispiel auch so etwas, was du wieder zurückholst, aber das kannst du ja natürlich auch nicht immer machen. Kurz bewegen. Bewegen ist oft etwas vom Besten. Im Körper kommen also. Ja, also wirklich Körper, das hilft extrem. Und den Raum wechseln. Also viel, gerade bei Panikattacken oder so, oder muss ja nicht gerade eine Panikattacke sein, aber wenn man eine Angst erlebt, ist wirklich auch einen Raumwechsel machen, die Umgebung ändern, dass ich wieder einen anderen Impuls habe und was mir hilft, wieder einen Schritt weiter zu gehen in den Gedanken, nicht im Gleichen bleiben, im Karussell. Wir hören es jetzt ja, und du hast mir am Telefon gesagt, du siehst dich ein Stück weit als Fürsprecherin vom Hirn. Es ist dir ein wichtiges Anliegen, dass es uns besser geht, dass man eben mehr weiss rund ums Hirn und was uns gut tut. Du hast jetzt schon einige Sachen, spannende Sachen erzählt, wir hören sicher auch noch mehr, aber wenn jetzt du nur etwas uns kannst mitgeben kannst, wenn du denkst, hey, wenn die Leute nur das würden checken, dass das so viel bringt, was wäre so ein Golden Nugget? Ich glaube, das Bewusstsein, dass genauso wie Körperhygiene etwas ist, was auch noch wichtig ist, dass wir nicht stinken, dass eben auch die mentale Hygiene ein grosser Teil ist, wo wir genug ernst nehmen und uns darum kümmern im Alltag. Und einfliessen lassen oder eben mit anderen Sachen verknüpfen. Da habe ich sehr einen wertvollen Tipp gefunden. Dann wird man nicht immer die ganze Zeit, ich sollte noch, jetzt habe ich wieder keine Zeit und dann frustriert es dich irgendwie, dass du keine Zeit hast. Und wenn du das so integrieren kannst, das finde ich wirklich einen wertvollen Tipp. Ja, und das Hirn spielt ja für die psychische Gesundheit eine grosse Rolle. Du bist auch ganz persönlich auf das Thema Erschöpfung, Depression sensibilisiert. Dein Papi hat an Depressionen gelitten und sich das Leben genommen. Du hast mir gesagt, das Schicksal, das ist für dich eigentlich bis heute der Antrieb für das, was du machst. Ja, unter anderem. Ja, das ist so. Weil ich gesehen habe, oder wie erlebt habe, ja, wie man kann sich selber entweder glücklich oder unglücklich machen kann, obwohl man eigentlich alles hat. Mhm. Das ist mir jetzt schon eingefahren. Und dort haben wir auch auf die Suche gemacht nach Antworten natürlich, auch wie man das verändern kann und eben frühzeitig verändern kann. Weil das Problem ist, wenn es schon zu weit ist, jetzt gerade wie bei Depressionen, was natürlich ein sehr vielschichtiges Thema ist, aber wenn es wie schon zu tief ist es so schwierig, noch etwas zu verändern. Und ich finde, wir sind zu fest jetzt im Gesundheitswesen eben mehr aufs Kranken aus
und wie spät und dort intervenieren und therapieren, statt eben wie schon vorher das Üben, dass es gar nicht so weit kommt. Also Prävention stärken. Dazu bist du in einem Psychologiestudium und hast gemerkt, dass du nicht helfen kannst, einen Psychologen nicht in seinem Umfeld. Was ist denn das für dich für ein Gedanke gewesen, dass du gesagt hast, du willst jetzt Richtung Neurologie, Richtung Hirnforschung? Ja, ich glaube, es war das plötzlich das Erkennen gewesen, oh wow, ehrlich, wenn ich verstehe, wie die Mechanismen funktionieren und wie es im Hirn abläuft, und das kann man wirklich auch messen und sichtbar machen, dann kann ich so bewusster und wie spezifisch beeinflussen. Und halt bei Psychologie sind so viele so die theoretischen Modelle, oder was wie beeinflusst, was natürlich auch sehr wertvoll ist. Beim Hirn kannst du aber wirklich auch direkt eine Spur zeigen, wo eine Handlung, ein Gedanke oder eine Gewohnheit oder den hinterlässt. Und das finde ich schon etwas sehr, sehr Eindrückliches. Also, dass unser Verhalten und unsere Gedanken, Gänge etc. wirklich biologisch, oder, die Spuren hinterlassen. Das fährt ihn ja auch noch so ein und zeigt so, okay, es ist nicht einfach nur so ein psychologisches Konstrukt oder eine Idee, wo ein paar gescheite Leute hatten, sondern es ist einfach die Biologie, so wie wir funktionieren als Menschen. Und wenn wir die besser verstehen und sie eben so liebevoll beeinflussen können, haben wir sehr viel gewonnen. Aber wenn man eine depressive Episode hat, dann hört man ja, dann ist Serotonin, das fehlt. Wieso hört denn das Hirn nie auf, Serotonin zu produzieren? Also das ist aktuell im Fall schon wieder ein bisschen umstritten, ob es wirklich so der Serotoninmangel ist. Also es sind natürlich sehr komplexe verschiedene Beeinflussfaktoren, aber vielleicht, ich glaube, das geht auch ein bisschen weiter, wenn wir über die anfangen diskutieren. Aber was man zum Beispiel weiss, ist, dass bei Depressionen Bewegungsinterventionen oft effektiver sind als Antidepressiva zum Beispiel. Und ich glaube, da ist wie das Wissen, wenn man depressive Episoden hat, jetzt mal abgesehen davon, was überhaupt so weit gekommen ist, weil das ja auch, das ist Lernprozess und Biologie und genetisch natürlich ist verknüpft. Aber ich glaube, so das Wissen, wie kann ich jetzt meinem Hirn helfen, wie kann ich meinem Organismus helfen, damit ja auch die Neurobalance eben auch wieder mehr hergestellt wird. Unter anderem natürlich jetzt auch Serotonin und Dopamin zum Beispiel im Gefühlszentrum des Hirns. Dann ist das, glaube ich, etwas, wo ihm ja eine Sicherheit gibt. Also zum Beispiel, eben, dann weiss ich, ich kann jetzt etwas ganz konkret tun. Man braucht vielleicht dann gleich noch Hilfe, aber bei einem Medikament bist du immer abhängig. Oder? Du bist abhängig von jemandem, der dir etwas verschreibt in einer gewissen Dosis. Und ob es wirklich das ist, was du brauchst, weisst du eigentlich nicht. Und wenn du aber selber siehst, wenn ich jetzt mich bewege, dann löse ich den super Neurotransmitter-Cocktail im Kopf aus. Eben unter anderem Serotonin, Noradrenalin, Dopamin, Acetylcholin. Das ist so die perfekte Mischung, ehrlich, damit du in bessere Stimmung kommst oder auch wieder mehr Energie hast. Und das kannst du jetzt selber in die Hand nehmen. Genauso mit Musik. Du kannst dich selber mit Musik extrem unterstützen. Aber das Problem ist ja, wenn du dort drinnen steckst, dann weisst du das. Das sagen dir alle rundherum. Aber du bringst dein Viertel nicht hoch. Du hockst auf dem Sofa, du liegst im Bett. Es ist ja nicht, dass du das nicht weisst. Ja. Die allermeisten, das weiss man heutzutage. Waldbaden, im Wald spazieren. In Japan ist das sogar auf Krankenkassen gezahlt. Also auch etwas mega wertvolles. Wir weiss es, warum macht man es im Moment nicht? Die Antriebslosigkeit, ja, das ist da, man hat die Kräfte nicht. Also ich glaube, da braucht man Leute, die einem helfen, weil sobald man eben mal den ersten Schritt da hat, geht es nachher viel einfacher. Und ich glaube, so das Erkennen von der erste Schritt ist der allerschwierigste. Aber wenn mich da jemand unterstützt und ich mich verpflichte für etwas, also dann musst du halt wie abmachen. Oder jemand kommt Leute und sagt, hey, und wir gehen zusammen. In der Therapie hast du ja auch Leute, die dich unterstützen. Also, dass du wirklich jemanden hast, der dich nachher rausholt und dir aber nachher auch zutraust und im Hirn auch zumutest, dass man dann auch wieder schafft, die nächsten Schritte zu gehen. Ich glaube, das kann helfen. Also ich glaube, der erste Schritt, ja, das ist der, wo man Hilfe braucht. Ja. Weil du nachher spürst, dass es dir wirklich gut tut. Ja. Weil wenn du mal im Wald bist, oder, dann hast du die Kräfte, die auch schon unterstützen von Natur. Wenn du mal in Bewegung bist, ist es viel einfacher. Und wieso bescheisst uns das Hirn? Ja, das Hirn, es meint es lieb, gell? Es will natürlich Energie sparen. Es muss ja auch uns schützen, dass wir nicht allzu viel Energie brauchen. Und das ist das Paradox, das wir haben. Also eigentlich liebt das Hirn an Veränderung. Es ist für das gemacht, es ist fürs Lernen gemacht. Und gleichzeitig aber scheuen wir die Veränderung, weil es anstrengend ist. Und ich glaube, da in dem Paradox leben wir, ja. Aber dass wir immer wissen, und das bleibt so bis ans Lebensende, dass
Hirn veränderbar ist und wir jederzeit können Veränderung zulassen und uns wünschen und auch angehen, ich glaube, das ist extrem wichtig. Also obwohl es kein Muskel ist, man muss es trainieren. Ja. Jetzt, mit all dem Wissen, das du heute hast, wie denkst du heute viele Jahre später an deinen Papi zurück? Ich hätte ihm gerne, also ich würde, genau, wahrscheinlich hätte ich probiert, mehr mit ihm wirklich so ganz praktisch die Sachen anzugehen. Also ich wäre mehr mit ihm tanzen, zum Beispiel. Das befreit mega, Tanzen und Musik. Das ist jetzt so eine unglaubliche Kraft, wird viel zu wenig eingesetzt. Also ich glaube, in Therapie, man könnte oft viel mehr gewinnen, wenn man dann mit diesen Leuten tanzen und Musik machen oder einfach zusammen in den Wald gehen, statt zu reden. Ich finde, wir sind zu verkopft unterwegs. Und ich damals auch, eben mehr einfach probiert, mit ihm zu reden. Aber reden ist einfach kognitiv, das ist begrenzt. Ich würde mehr mit ihm wirklich einfach schöne Erlebnisse haben und probieren, so, ja, ihm zu helfen, die Gedanken. Er hat sich viel Sorgen gemacht um die ganze Welt zum Beispiel. Und wir probieren mit ihm zu helfen, die Gedanken einfach so in dem mehr wieder in die Gegenwart holen, mit dem, was er bewirken kann. Weil er ist unglaublich wirksam in seinem Umfeld und hat das aber wie nicht mehr so gesehen, weil er immer nur die Gefahren von der ganzen Welt wahrgenommen hat. Mhm. Aber ja, ich weiß nicht. Du hilfst jetzt mit deinem Wissen ganz vielen anderen, also sicher auch Menschen, die zulassen. Das inspiriert, das bringt einem auf andere Gedanken. Und gerade Trauer ist ja eine wahnsinnig starke Emotion. Mhm. Du hast vorhin gesagt, man kann sich glücklich denken. Kann man sich auch in solchen Situationen glücklich denken? Wenn man am Trauern ist? Mhm. Also Trauer ist ja eine sehr schöne, gute, wie du gesagt hast, starke Emotion. Die darf da sein. Also das wäre mega schlimm oder extrem ein Verlust, wenn man dann probieren, die Trauer zu verdrängen und stattdessen mit positiven Gedanken und Gefühlen gerade zu ersetzen. Aber sicher, wenn du nachher dich in eine Trauer hergehst natürlich, und dann sagt man ruminieren, also dann wirklich drin hineingehst und immer tiefer, dann nimmst du die Energie. Und darum glaube ich, eben, eine Emotion ist da, aber sie macht dich in dem Moment nicht aus. Sie ist einfach da. Und sie darf existieren, aber das, was du bist und was du machst damit, auch mit deinen Gedanken, das darfst du nachher in eine Richtung bringen, wo es dich eben auch schützt. Das heisst, wie, danke Trauer, du sagst mir, es ist ein Verlust, du gibst mir aber jetzt auch Kraft, zum zu sagen, es ist mir jetzt wichtig, keine Ahnung, in eine Beziehung investieren oder was immer es ist. Und dann gehst du nachher in die Richtung, also dann investierst du deine Gedanken und Energie weiter in die Richtung, wo du jetzt etwas kannst machen oder wieder wirksam sein. Also wie in negativen Gefühlen innenbleiben, das nimmt uns Lebenskraft und Freude, das ist so. Aber sie wahrnehmen, wertschätzen, Informationen daraus bekommen und dann mit dem weitergehen, das gibt uns Kraft. Mhm. Und was hat denn dir in dieser Situation am meisten geholfen? Ja, also ich habe durch die Ressource Musik immer, also mir hat Musik immer sehr geholfen. Also du machst Musik, du bist in einer Band, du spielst als Geige, Gitarre, Klavier, also du hast selber Songs, die du textest, die dir auch helfen, wo du dir selber singst, vorsingst. Das war schon immer eine grosse Ressource gewesen, für mich auch heute noch. Also wenn ich müde vom Tag daheim ankomme zum Beispiel und ich einfach mal das Klavier sehe, 10 Minuten, und dann habe ich das Gefühl, jetzt bin ich wieder wie frisch duschen. Und ich glaube, das ist super, wenn jede so die Kraftquelle, die Ressourcenquelle von sich kennt, weil die sind ja nicht bei allen gleich. Aber dass man die kennt und wirklich auch bewusst anzapft im Alltag, das ist sehr wertvoll. Und das habe ich auch dort, auch beim Trauern, viel gemacht. Und dann halt einfach ganz viele liebe Leute um mich herum immer gehabt. Das zahlt sich dann auch aus, oder? Also ich habe immer viel in die Beziehung investiert. Das ist sowieso der Faktor, der schlussendlich zum Glück am meisten beiträgt, das wissen wir auch von der Forschung. Und das zahlt sich genau dann aus, wenn ich in Trauer bin, wenn ich schwierige Sachen habe, dass die Leute auch haben, die mich mittragen. Dein Alltag ist aber wirklich voll. Also ich habe mit Leuten aus deinem Umfeld geredet, die haben gesagt, Barbara ist wahnsinnig, was sie alles macht. Wo nimmst du denn dir Zeit, um die Beziehungen zu pflegen? Weil das braucht ja auch viel Zeit. Ja, aber auch dort, das ist ja, wenn ich mit Leuten zusammen bin, probiere ich einfach immer persönlich mit ihnen unterwegs zu sein. Also ich hasse Smalltalk zum Beispiel. Und dann, wenn ich Leute treffe, probiere ich einfach die gerade zu spüren und aber auch teilen auch gerne von meinen Schwächen. Also ich probiere einfach sehr als Mensch unterwegs zu sein. Und ich glaube, wenn wir uns so begegnen, auch im Schaffkontext, oder auch, und dann auch viel zusammen lachen, dann tun wir automatisch Beziehung pflegen, überall wir durch den Tag gehen. Also ich sehe mich zum Beispiel jetzt nicht mit verschiedenen professionellen Hüten
wo ich dann nicht muss in einem gewissen Rahmen mich verhalten, sondern ich grundsätzlich entscheide mich einfach, ich darf sein, wenn ich bin und darf das den Leuten auch zumuten und umgekehrt will ich auch sie wahrnehmen, wo sie sind und nicht in der Rolle, wo sie sind. Du hast gesagt, eben Beziehungen ist sehr wertvoll, also in schwierigen Zeiten, aber allgemein wichtig. Also ist das etwas, wo man auch als Hirnforscherin weiss? Also gibt es da Studien dazu? Ja, also Längsschnittstudien, oder, wo du so hast Faktoren herausdestillieren, die zeigen, die sind ausschlaggebend fürs Glück, auch gerade im Alter. Das sind ja Studien, die jahrzehntelang dauern. Also macht man immer die Befragungen und schaut, wie glücklich und gesund sind die Leute. Und das ist wirklich der Beziehungsfaktor, der einfach immer oben rausragt bis jetzt. Bei all diesen Happiness-Studien, die eben zeigen, es ist nicht der Erfolg, es ist nicht das Einkommen, nicht einmal irgendwie, ob du Nachkommen hast oder nicht, oder irgendwie solche Faktoren, sondern wirklich die Kraft von diesen Beziehungen, also wie viele Beziehungen und vor allem auch wie viele tragende, gute Beziehungen. Also Quantität ist auch ein Thema? Quantität, ja, also mehr Qualität als Quantität, aber Quantität, finde ich, darf man eben auch nicht unterschätzen, weil gerade im Alter, oder, zum Beispiel, da kann es einfach sein, dass gewisse Leute halt sterben und darum ist es sehr wichtig, dass man da schon einfach auch eine gewisse Breite hat von Beziehungen. Aber gerade im Alter ist es ja schwierig, Beziehungen zu knüpfen. Ja, aber gut möglich. Also, ich meine, du triffst die Leute. Wir haben jetzt auch, ist so lustig, gerade gestern ist einer gekommen, der bei Hirncoach bei uns Programm dabei ist, und der hat auch gesagt, er tut sich jetzt einfach den Ruck geben und tut mit Leuten anfangen. Manchmal im Laden zum Beispiel, und jetzt haben wir gerade letztens eine schöne Bekanntschaft gemacht im Zug. Das hat er früher noch nicht so gemacht und jetzt ist es mir bewusst, dass er dann etwas für sich mache ja auch und erlebe jetzt, wie es ihn auch stärke. Und ich glaube, darum, das ist eigentlich in einer Haltung. Also wenn ich das Gefühl habe, ich kann ja jetzt nicht oder ich muss jetzt auch nicht mehr neue Beziehungen anfangen, dann ist das hat dann mit meinem Bild im Kopf zu tun, vom Alter, oder? Die Altersbilder sind sowieso so stark. Aber wenn ich das Bild anfange, ich kann jeden Tag eine neue Freundschaft gewinnen und neue Bekanntschaft machen, gehe ich anders ja auch an die Leute her. Also dort ist es wirklich fest darauf achten, was man denkt. Ja. Und eben so sich bewusst sein, was man für Bilder im Kopf hat. Also zum Beispiel gerade so Altersbilder. Spannende Forschung auch, es gibt dazu, das kann bis zu 7-8 Jahre, also Lebensjahre, verlängern. Oder? Wenn du nicht das Gefühl hast, jetzt werde ich langsam alt und senil und langsam, sondern dich für ein Bild entscheidest und das auch kultivierst im Kopf und in den Gedanken, hey, ich kann jeden Tag Neues lernen, ich kann jeden Tag ich kann Freundschaften weiter aufbauen, also nicht eine Abbaustimmung, sondern weiterhin eine Aufbaustimmung, was ja auch im Hirn entspricht, das ist ja weiter veränderbar, dann kannst du Gesundheit, deine Mentalgesundheit, aber auch die Hirngesundheit wirklich beeinflussen. Ich finde das auch toll, dass jetzt so Rolling Stones oder die verbliebenen Beatles auch gerade wieder so in der Hitparade sind und zeigen, wie fit die auf der Bühne sind. Die sehen zwar aus, mega Falten und es ist nicht so, dass sie irgendwie wie 40 aussehen, aber die sind so... Also es ist halt auch die Musik, wie du sagst, wahrscheinlich auch noch. Also nicht nur die. Ich hatte auch den Bernhard Russi da schon im Fokus gehabt. Das ist auch spannend und du merkst richtig, hey, der könnte genauso gut 50 sein. Ja, mega schön. Oder? So die Haltung, das Alter ist eine Zahl. Und du gestaltest das Alter. Und das finde ich auch. Und wir werden ja auch immer älter. Das heisst, die Älteren, also die Lebensjahre, wenn wir älter sind, die sind unglaublich wertvoll, wenn wir das so viel machen können. Und das ist schade, wenn wir es hier nachher selber so limitieren. Ich hatte vor einer Zeit da auch im Fokus den Gregor Hasler zu Gast gehabt. Kann man jederzeit auch noch als Podcast nachhören. Der Gregor Hasler ist Psychiater und Neurowissenschaftler. Er hat das Buch «Die Darm-Hirn-Connection» geschrieben und mir eindrücklich erzählt, wie der Darm eben glücklich oder unglücklich machen kann. Und er hat auch erzählt, dass ja eigentlich der Darm der Boss ist und nicht das Hirn. Ja, genau. Es ist ja tatsächlich auch mit ganz, ganz vielen Neuronen das zweite Hirn, das wir haben. Also, das ist genau... Ich würde sicher schon nicht sagen, dass der Darm gerade der Boss ist, aber definitiv mit Boss. Und schlussendlich ist es einfach eine ganz enge Interaktion. Und das ist wirklich eindrücklich, wie das Forschung der letzten 15 bis 20 Jahre gezeigt hat. Einerseits mit dem Darm, aber allgemein mit anderen Organen auch. Eben zum Beispiel, welche Kraft die Atmung aufs Hirn hat. Hat es in den letzten 3 Jahren eine Explosion gegeben von Studien, die das zeigen, wie du mit der Atmung kannst die neuronalen Aktivitäten, also die Wellen, synchronisieren, also beeinflussen. Also hier haben wir die enge Verbindung, der Vagusnerv, der eben all die Organe mit dem Hirn verbindet. Also da stimmen wir natürlich voll zu. Eben die Ernährung, speziell gerade die Darmflora, die wirklich glücklich oder unglücklich machen kann. Aber dann auch allgemein Bewegung. Früher hat man gemeint, Bewegung ist vor allem für den Körper. Heute wissen wir, das Beste, was du machen kannst für das Hirn, ist die bewegen. As your body moves, your brain grooves. Also auch für Demenzprävention ist eigentlich Bewegung
das A und das O und ist noch wichtiger sogar als jeden Tag geistige Herausforderungen haben. Also natürlich beides natürlich, aber ja, da wissen wir heute schon viel mehr. Und ich glaube, das Bewusstsein, ja, dass alles, was ich für meinen Körper und für Gesundheit tue, auch auf meine Stimmung und die mentale Fitness einen Einfluss hat, ist wertvoll. Mhm. Aber es ist schon so, über das Hirn so viel weiss man eigentlich gar noch nicht. Ja, das ist immer relativ. Ich bin da eben so ein bisschen, ja, natürlich wissen wir extrem viel noch nicht. Aber ich finde, die Sachen, die wir jetzt wissen, das ist so evident. Aber wie genau, eben, oder die genauen Mechanismen, so verstehen wir extrem viel noch nicht. Und auch das Ganze eben mit den unbewussten und den bewussten Prozessen zum Beispiel, das ist natürlich ein Riesengebiet, oder, wo man da noch dran ist. Aber so das Thema Neuroplastizität und Thema und Bewegung und wie das eben die Plastizität ja auch ankurbelt, die Ernährung und einfach allgemein die Lebensstilfaktoren, das ist schon evident. Ja, und das ist auch spannend und man kann etwas beeinflussen. Also das ist ja auch schön, dass man das herausgefunden hat, dass man wirklich auch selber einen grossen Teil kann beitragen kann, dass es einem gut geht. Du hast ja auch eine Zeit in der Neuro-Reha gearbeitet. Was hast du aus dieser Zeit mitgenommen? Dort ist mir immer sehr eindrücklich gefunden, wenn man mit diesen Leuten geschafft hat, wie die bereit waren, zu sagen, ja, und ich will investieren, wie wir dort können sehr viel erreichen. Und aber andere, die wir nicht wollten, die irgendwie die Hoffnung aufgegeben haben, nichts mehr können beeinflussen. Und das ist mir recht eingefahren, weil biologisch gesehen kann ja jeder Mensch viel verändern. Also das Hirn ist von dieser Anpassungsfähigkeit bei allen da, also bei allen gleich vorhanden. Aber wir müssen wie eben auch emotional entschieden sein, in etwas investieren und erst dann können wir es auch. Und das ist mir noch so eingefahren. Und das ist echt bei allem ja so. Oder? Wir können uns selber blockieren oder wir können uns selber unterstützen. Und darum bin ich ganz fest auf dieser Seite, und das sage ich auch den Jugendlichen viel, bist dein eigener Cheerleader. Oder unterstütze dein Hirn, also kooperiere mit dem Hirn. Und das ist fatal, wenn wir gegen uns selber angehen. Oder das gesagt, wenn wir uns selber boykottieren, in dem Moment könnten. Kennt man den Auslöser, warum man das macht? Weil das, eigentlich will ja das niemand, aber man macht es gleich und sabotiert sich selber. Ja, das ist natürlich jetzt vielschichtig. Ja. Das ist auch Prägung, oder? Das sind innere Glaubenssätze, die du natürlich auch schon früh mitbekommst. Das sind viele unbewusste Prozesse, das sind viele Ängste. Aber all das kann man verändern. Das haben wir herausgefunden, oder? Ja. Mit der Hirnforschung. Ja. Ich möchte gerne noch ein paar Jahre zurückgehen. Also, du hast ja jetzt gerade erzählt, du hast in der Neuroreha gearbeitet. Das ist dort, wo Menschen mit Hirnverletzungen sich erholen und wieder das Hirn trainieren. Und gerade durch deine Arbeit hast du ja wahrscheinlich ziemlich genau gewusst, was auf euch zukommt, als ihr vor rund 10 Jahren erfahren habt, dass dein Mann, der David, eine eingekapselte Hirnblutung entfernen muss. Das war in einer Zeit, wo ihr gerade eine Familie gegründet habt. Also euer erster Sohn war 2-jährig, du schwanger. Also wir können uns vorstellen, eine riesige Herausforderung. Wie denkst du jetzt heute an die Zeit zurück? Ja, dort sind wir schlussendlich in diesem Fight-Modus gewesen. Jetzt gehen wir es an und jetzt machen wir das Beste daraus. Und haben gar nicht so viele andere Gedanken Platz gehabt. Man hatte nicht Zeit dafür. Es war tough, aber andererseits auch etwas, was ich immer zutraut. Ich habe gewusst, wir tun es uns zutrauen. Eben auch da, weil ich gewusst habe, das Schlimmste, was wir machen können, ist jetzt sagen, oh nein, wie schlimm und jetzt ist alles vorbei. Sondern wie von Anfang an die Haltung, okay, jetzt gehen wir es an und schauen, wie wir weiterkommen. Aber schon, eben, es ist schlussendlich, ich denke, es können alle Leute, die irgendwie so etwas erleben, es ist ein Berauben von etwas, was du gehabt hast und weisst, hast du jetzt nicht mehr. Und schlussendlich eine grosse Herausforderung an die Fähigkeit vom Akzeptieren, wo wir jetzt immer noch drinnen stecken. Es geht ihm den Umständen entsprechend gut, aber er ist sehr viel müde, hast du mir gesagt. Er ist vor allem daheim bei den Kindern in erster Linie. Also es ist schon sehr viel anders wie vorher, wie die Rollen neu verteilt. Und natürlich, wie du gesagt hast, auch sehr einschneidend bis heute. Wie sind die oder wie gehen die mit dieser Situation um? Also man probiert immer vorher zu schauen, aber eben unsere Herausforderung ist dann gleich auch genug zugeben, hey, da bin ich frustriert, weil eben nur dann sagen, hey, arbeiten wir und alles gut und positiv bleiben, ist eben auch nicht gesund. Und da probieren wir, also da sind wir weiterhin auch herausgefordert, immer auch wieder über die Frust reden, genug ehrlich sein und auch genug verletzlich sein in dem.
einander so zumuten, mal über die Frust auch zu reden, über Trauer. Also auch für ihn ist auch so ein der Trauerprozess. Oder? Er ist auch einfach einer, der optimistisch vorne schauen will. Ja, was ich gemerkt habe. Aber das Trauern ist auch wichtig. Aber ganz allgemein ist, denke ich, ist er durch das, dass er eben gewusst hat, ich will für das Einstehen, um wieder viel zurückzuerlangen, hat er extrem viel wieder erreicht. Da bin ich auch sehr, sehr, sehr stolz auf ihn. Und auch was er daheim mit den Kindern investieren kann, das ist so unglaublich wertvoll. Die sehen das ja auch, oder? Was der Vater so geschafft hat, wiederum macht. Und klar ist er mehr müde, aber gleichzeitig denke ich, hat er auch viel an sich dazu gekommen, wo jemand anderes, der das nicht erlebt hat, eben nicht hat. Und ich glaube, das ist auch so etwas Wichtiges, dass wir in der Gesellschaft mehr eben auch sehen, was so Leute an wertvoller Sicht auch bringen, auch wenn sie körperlich oder mental vielleicht weniger stark sind. Das ist in sich etwas unglaublich Starkes. Und das genau das Gleiche, wie wir mit dem Alter viel mit etwas Schwächlichem in Verbindung bringen. Oder? Man geht langsam ein bisschen ab, aber ehrlich so die Kraft, die auch im Alter ist, oder? Die Weisheit, die Erfahrung, auch die Gelassenheit, die viele haben, ist so wertvoll auch für die Jüngeren, die man weitergeben kann. Ja. Also da eben auch das Bild ein bisschen verändern, oder? Von dem, was wir im Kopf haben. Sei es vom Alter oder jemand, der eben eine Hirnverletzung hat. Wie geht es dem David denn heute? Es geht ihm gut, ja. Also eben, er ist weiterhin herausgefordert, natürlich. Wie den Alltag können prestieren, die Kräfte gut einteilen. Und, ja. Und auch, eben, wenn mit mir natürlich auch, dass ich ihn nicht überfordere mit meinem Programm und so. Ja. Ich habe irgendwo gelesen, eine Sendung, die heisst, «Sie Hirnforscherin eher hirnverletzt». Ja. Wie ist das für dich? Ja, ich wollte jetzt nicht mega Promotion machen mit dem, oder? Da können wir nichts dafür, dass das so war. Aber ja, es ist einfach unsere Realität. Und wenn wir es brauchen können, um auch anderen Mut zu machen, bin ich dankbar dafür. Ist das der Grund, warum du auch oft, du hast mir gesagt, du kannst natürlich selbstverständlich über den Tod von meinem Papi reden. David, das gehört alles zu deinem Leben. Ja. Ist das, was du sagst, es ist mega wichtig, das auch zu hören, oder es hilft eben auch anderen, die in so einer Situation stecken? Ja, sehr. Ich finde auch, wir sind einfach als Menschen unterwegs, nicht als Maschine. Und genau in so schwachen Geschichten von Schwachheit, von Limitierungen und so, liegt eine enorme Kraft. Und dass wir so authentisch miteinander unterwegs sind und uns nicht selber so etwas vorspielen. Ja. Das ist mir sehr wichtig. Und ja, was wir auch mitbekommen haben, ist ein mega sensibles Organ. Wir müssen gut schauen. Das haben wir jetzt in diesem Gespräch sicher schon mitbekommen. Und es ist wertvoll, früh mit der mentalen Gesundheit sich zu beschäftigen. Das ist ganz ein grosses Anliegen von dir. Ihr habt für die Stärkung von der mentalen Gesundheit bei Jugendlichen auch ein Online-Tool für Lehrerinnen und Lehrer kreiert. Was ist denn gerade bei Jugendlichen, was ist bei Teenagers das Entscheidende? Ehrlich so eine Sicherheit haben. Also, das ist eine Phase, wo man sehr auf der Suche ist und wo alles im Umbruch ist, auch im Hirn, im Körper, oder? Der ganze Organismus, wo ja sich mega am Verändern ist, Hormonhaushalt, das Hirn, das voll im Reifungsprozess ist. Du hast einen Überschuss an Hormonen, du hast einen Überschuss an Verbindungen im Kopf, die werden ja dann auch wieder abgeschafft, ein Teil davon. Und in dem Sinne, glaube ich, ist so eine emotionale Sicherheit ist extrem ausschlaggebend. Und für da braucht es, glaube ich, Bezugspersonen, die da sind, die präsent sind und nicht selber zu fest absorbiert sind von Medien zum Beispiel, was ja heutzutage schon eine Challenge ist. Ja, und dann gleichzeitig, glaube ich, auch so Orientierung oder Sicherheit zu bekommen in Bezug auf Grenzen, weil man selber ja die Grenzen eben nicht so spürt in diesem Alter, weil man sich einfach von diesen Emotionen ja sehr stark lenken. Also das Top-Down-Regulation nennen wir es, wo du von diesen Impulsen gesteuert bist. Bottom-up, das habe ich gerade falsch gesagt, sorry, Bottom-up, wo du von den Emotionen gesteuert bist, und Top-down, wo du wie durch dein Entscheiden oder kannst regulieren, das ist noch nicht so ausprägt. Und Erwachsene, die helfen, über Grenzen, dass die Kontrollfähigkeit oder ein bisschen Regulationsfähigkeit zu geben, das ist auch eine Sicherheit. Also ich glaube, emotionale Bindung, aber auch Grenzen und Regeln. Eben, das Programm ist für Lehrerinnen und Lehrer, also damit sie mit den Jugendlichen arbeiten. Was ist es, wo dann in diesen Jugendlichen wirklich etwas auslösen kann? Weil die hören ja von daheim auch, hey, nicht so viel Bildschirmzeit, das und das und jenes. Das hören die tagtäglich. Wie machen die es anders? Oder hast du das Gefühl, wie erreicht man sie denn besser? Ja, also mein Ansatz ist Aufklärung.
und wirklich zeigen, wie Biologie aussieht. Also wenn man einem Jugendlichen sagt, ja, du solltest jetzt nicht nach den Zähnen noch am Bildschirm rumhängen oder so, dann hat das ja nie die gleiche Wirkung, weil dann komme ich mit Moralfinger, der zur Abwehr führt. Aber wenn ich ihm dann eben sage, schau jetzt mal, ich zeige dir, was passiert, was Blaulicht im Hirn auslöst oder halt Medien, und wie das jetzt zu dieser Aktivierung führt. Unter anderem die neuronale Aktivierung, aber du hast auch die hormonelle Aktivierung. Also du hast nachher die verschiedenen Hormone, die eigentlich dazu führen, dass du zum Beispiel nachher weniger von Melatonin, also weniger Schlafhormon hast und du tust deinen Schlaf um etwa 30% für Qualität reduzieren. Also wie, man zeigt ihnen das. Oder halt das Suchtpotenzial von Medien allgemein. Du kannst zeigen, wie das im Belohnungssystem funktioniert, warum dass sie immer kleben bleiben und warum dass sie es eben schlussendlich unglücklich macht. Oder auch das Vergleichen, warum das Vergleichen unglücklich macht. Dann ist oft das so ein bisschen wie das wie Schuppen vor den Augen geht, dass sie sehen, aha, eigentlich ist das ja schon nicht so cool und sie dann motiviert sind zu sagen, jetzt probiere ich es mal anders. Und das habe ich viel so erlebt und dann habe ich gedacht, das kann nicht sein, dass in der Schule nicht mehr über das geredet wird. Es wird daheim aber auch viel darüber geredet. Gerade Bildschirmzeit ist ein grosses Thema. Du hast auch 3 Kinder. Wie handhabst du es denn du? Ja, bei uns ist jetzt eigentlich erst beim Ältesten das Thema. Das ist jetzt 11. Und wir probieren die zwar schon immer ein bisschen Eigenverantwortung zu geben, aber ich bin da schon fest der Meinung, dass ich als externes Hirn sozusagen für ihn muss auch fungieren, weil er hat, also eben bis 25 ist das Hirn einfach noch sehr unreif. Und vor allem der Frontalkortex, also das ist der Stirnbereich vom Hirn, der ist noch unreif, der ist wirklich erst mit 25 ausgereift. Das heisst, er kann das ja gar noch nicht regulieren. Und die Haltung hilft mir, ihm dann zu sagen, schau, ich probiere dir zu helfen. Ich komme nicht als die Gegner und sage dir, du darfst nicht, sondern ich probiere ihm zu sagen, schau, ich probiere dir zu helfen, dass wir einen Rahmen schaffen können, wo es dir auch noch wohl ist, was deinem Hirn auch noch gut geht und du dich nicht selber nachher unglücklich machst mit zu viel Medien. Und ich glaube, das hilft schon, also, dass es dir auch akzeptiert. Wir haben all die Diskussionen, die man hat mit Teenies, haben wir auch. Aber was sagst denn du, was ist noch gesund? In welchem Rahmen? Weil gar nicht gamen hilft ja auch nicht. Oder man nutzt das Smartphone, ist klar. Aber was sagst du so, was ist so eine gesunde Einheit? Oh, das ist eine gute Frage. Ich glaube, das ist schon sehr individuell. Ich meine, wir haben ja selber keine Ahnung, manchmal 2 Stunden. Da kommt noch dazu, genau. Bei mir ist alles aus. Also mein Hirn ist ein bisschen älter wie 25 und trotzdem habe ich wahnsinnige Bildschirmzeiten an verschiedenen Tagen. Ja. Ich meine, was macht es denn wirklich mit unserem Hirn? Man kann weniger gut schlafen, weniger fest in Tiefschlaf. Was ist denn sonst noch? Was weiss man denn, was das wirklich mit dem Hirn anstellt? Eben, aber du hast natürlich jetzt ja auch fürs Arbeiten, oder brauchst das auch für deine verschiedenen Kanäle? Die Ausrede brauche ich immer. Es ist wirklich nicht nur Arbeiten, ganz ehrlich. Ja, genau. Weil es kommt eben wirklich, ich glaube, es kommt immer darauf an, was die Informationen, die du aufnimmst mit dir. Oder? Also, ist es Inspiration? Ist es Ablenkung? Weißt, oder brauchst du es, um dich einfach ein bisschen gut zu fühlen? Und ich finde, wenn man sich da probiert zu beobachten, hilft es schon zu sagen, hey, nein, ehrlich, nehme ich es jetzt einfach nur als Trost, eben zum Beispiel, dann gehe ich jetzt aber lieber einfach raus und tue mir sonst etwas Gutes, oder? Dann gehe ich lieber in die Stadt und kaufe mir einen Kaffee oder was auch immer, weißt, dass du wie andere Quellen findest, sozusagen, weil ich finde, Medien dürfen definitiv nicht etwas sein, wo uns einfach die guten Gefühle gibt, die können wir anders im Leben bekommen, die bekommen wir vor allem auch in direkten Interaktionen. Und ich glaube auch so bei den Kindern, also sie geben ja vor allem, sie bringen eine Aktivierung. Und das Kind, finde ich, oder auch Teenager, die dürfen Aktivierung eigentlich noch viel mehr eben im Zusammensein und mit coolen Hobbys erleben. Und ich glaube, dann dort, wie sagen, schau jetzt vielleicht eine halbe Stunde Medien ist ja schon auch cool. Eben, man kann auch viel lernen. Und es sind ja viele gute Sachen. Auch Videospiele gibt es sehr gute. Aber dass der Fokus auf dem Erleben bleibt, ich glaube, das ist so relevant. Also das Erleben mit den Mitmenschen, es tönt jetzt so bieder, aber wenn wir diesen Fokus behalten und von dort die guten Gefühle schöpfen, dann sind wir viel besser dran. Also es klingt überhaupt nicht bitter. Das ist ja das, was ihr auch erforscht habt, oder wo man weiss aus der Hirnforschung, dass das einem so gut tut, wie du vorhin gesagt hast, die Beziehungen. Aber es geht ja noch viel weiter. Jetzt kommt ChatGPT, ist überall ein Thema. Was denkst du über das? Das ist ja wie ein externes Hirn. Ja, genau. Und das können wir auch nutzen. Und das ist auch unsere moderne Zeit. Das ist super. Also ich habe grundsätzlich
ich glaube, ich darf ein volles Ja haben zu all diesen Technologien. Ich nutze ChatGPT auch und es wäre blöd, würden wir nicht. Und, also ich glaube, man kann die Medien nutzen, so ein bisschen wie Ping-Pong. Oder? Man gibt ein bisschen Fragen rein, man bekommt Ideen, aber wichtig ist, dass man schlussendlich selber die Lösung definiert und selber überlegt, ist das jetzt gut oder nicht. Also wie genug kritisch bleibt, aber auch genug kreativ bleibt. Weil das Schöne ist ja, kreieren und kreativ sein, das führt zu Glückstuschen im Hirn. Das kann man auch messen. Und dann siehst du die positive Aktivierung und eben auch Glückshormone, die uns selber auch wieder stärken. Und darum, das wäre mega schade, wenn man das an Maschinen abgeben würde. Auch wenn sie vielleicht besser wären. Also nicht nur den Output fokussiert, sondern eben auch Prozess fokussiert bleiben. Da stehen wir noch ganz am Anfang, da wird noch vieles kommen. Ist das etwas, was dir Angst macht, was noch alles kommt auf der Stufe von ChatGPT? Ja, mir macht es nicht Angst, wenn wir Menschen es hoffentlich schaffen, einfach genug bei uns selber zu bleiben und genug Selbstwahrnehmung auch noch haben. Auch wenn wir die verlieren und uns einfach nur noch von diesen äußeren Daten steuern lassen, dann wird es schon verheerend. Darum ist wichtig, dass Musik auch eine Rolle spielt. Du hast irgendwo gesagt, Musikerinnen und Musiker haben mehr Hirn. Ja, tatsächlich. Also im Emmerich siehst du, ob jemand Musiker oder Musik macht oder nicht. Es ist ein bisschen mehr Struktur, ein bisschen mehr Volumen. Ja. Das klingt ja schon sehr gut. Also wer Musik macht, hat ein grösseres Hirn. Wie ist denn das? Bringt einem denn ein grösseres Hirn auch etwas? Ich glaube einfach allgemein, wenn wir uns viel mit verschiedenen Themen auseinandersetzen, viel mit verschiedenen Menschen im Gespräch sind, haben wir das ja auch. Oder? Dann bringen wir ja auch mehr Volumen ins Hirn. Und auch bei Bewegung ja übrigens auch. Du musst auch Struktur aufbauen. Alkohol zum Beispiel tut es eher abbauen. Und Einsamkeit tut es auch abbauen. Also allgemein, wir haben Aktivitäten, die aufbauen. Eben Musik, Tanzen zum Beispiel, Bewegung. Und sollte was abbauen. Und da ist auch, glaube ich, genug achtsam sein in dem. Von wegen, was einem gut tut. Musik machen, hast du gesagt, aber auch schon nur Musik hören tut einem gut. Ja, also aktives Hören vor allem. Was heisst aktives Hören? Ja, dass ich nicht einfach berieseln lasse, sondern dass ich wirklich probiere, der Musik zu folgen und sie geniessen bewusst. Also wir geniessen jetzt voll und ganz einen Lieblingssong von dir. Welchen sollen wir spielen zum Schluss? Ja, zum Beispiel «Home» von «The Farm». Das ist für mich so ein cooler Mix aus Bluegrass, Country und einfach coolem Groove. Der bringt einem so richtigen Schwung. Musik kann mich wirklich so motivieren und auch die Energie geben. Und das ist beim Song immer, wenn ich ihn höre und auch wenn wir ihn spielen, der Fall. Ja. Schön. Das ist der Fokus mit der Neurowissenschaftlerin Barbara Studer. Ich hoffe, ihr habt ein paar Sachen für euch und euren Alltag mitnehmen. Was mir zum Beispiel bleibt, ist, dass es eben wirklich nichts gibt, was glücklicher macht als gute Beziehungen. Und ich mache jetzt dann also einmal Kniebeugen am Bahnhof. Spannend und auch motivierend finde ich, dass wir das Hirn wirklich das Leben lang trainieren können und Bewegung draussen in der Natur halt wirklich etwas vom Wertvollsten ist und uns nachweisbar gut tut. Und wenn wir Menschen im Umfeld haben, die an Depressionen leiden, so ein gemeinsamer Waldspaziergang manchmal mehr hilft als Medikament. Ich hoffe, das Gespräch motiviert euch, auch wirklich aktiv etwas fürs Hirn zu machen. Danke für eure Zeit und wir hören jetzt noch den Lieblingssong von der Barbara Studer, «The Farm» mit «Home, Sweet Home». My world's a roller coaster and my life's a traffic jam. All this mess ain't even close to being who I am. I've been dreaming Carolina, catching crawdads by the creek, but I'm stuck here in this prison, cell phones and city streets. I need a little time, need a little space, need a little gone, little out of this place. I wanna get back where I can breathe, where I feel free. Yeah, take me back, I've been away too long. Take me back to my home, sweet home. I can smell my mama's cooking and those sweet magnolia trees. Nothing like summertime on a summer night. I can hear those crickets calling me.
need a little time, need a little space, need a little gone, little out of this place. I wanna get back where I can breathe, where I feel free, yeah. Take me back, I've been away too long. Take me back to my home, sweet home. Take me back, I've been away too long. Take me back, I've been away too long. Take me back to my home.